Moin zusammen. Ja, heute wieder ein kleines Unboxing-Video und ich denke heute auch tatsächlich mit einem richtigen Schnäppchen. Wir haben neulich die 3 Brava DSB Schiebewandwagen gesehen und für die habe ich 94 € bezahlt, wie ihr gesehen habt. Dafür waren sie neu und original verpackt. Und ja, jetzt habe ich ein Schnäppchen gemacht, 15,50 € plus Versand. Da schauen wir doch jetzt mal gemeinsam rein. Wie immer, es ist nicht vorher geöffnet, das heißt, tja, da könnte uns jetzt alles entgegenkommen. Aber wir glauben ja an das Gute im Menschen. So. Mein Zettel. Und dann schauen wir doch mal rein. Geht heute schnell, ist nur ein bisschen Zeitungspapier drauf. Und da ist schon unser erstes Glücksobjekt, sogar zugeklebt. Schneiden wir das doch mal auf hier. So. Und da haben wir ihn. Ein Schiebewandwagen der DSB von Märklin, jeweils mit Kurzkupplung. Da seht ihr ihn. 15,50 €, wie gesagt, für 2 Stück davon. Und die gab es als Set von Märklin, diese Wagen. Und ich glaube, die sind einfach dadurch, dass die diese Bedruckung haben, ja, eher unbeliebt gewesen. Ansonsten wirkt er auch schon mal sehr, sehr hochwertig auf jeden Fall. Und wenn wir jetzt Glück haben, und danach sieht es aus, ist hier der zweite Wagen drin. Und da ist er. Der hat jetzt eher so eine blaue Beschriftung. Auch dänische Staatsbahn, wie ihr seht. Und damit ist mein Schiebewand-Güterzug dann auch mal endlich vollständig. Wir haben dann 5 Schiebewandwagen und ja, den Vergleich machen wir später. Jetzt geht es mit denen erstmal rüber an die Anlage. So, da sind wir schon auf der Anlage und jetzt mit unserem zweiten Part zu den Details der kleinen Schiebewandwagen Habis, diesmal von Märklin. Und jetzt seht ihr auch hier schon den Detailgrad von dem Märklin-Wagen. Also auch hier, ähnlich wie bei dem Brava-Wagen, ist der Druck wirklich sehr, sehr gut, super detailliert. Sehr fein und auch in der Mitte, wenn ihr euch das hier anschaut, diese kleinen Griffe zum Öffnen der Schiebewand sind wirklich hervorragend. Das ist sehr, sehr detailliert auch. Wo es einen Unterschied gibt, und zwar als erstes haben wir das, und das sieht man jetzt hier so ein bisschen, die Wagen von Brava, die sind hier Plastik an den Puffern. Märklin hat hier quasi Plastik und dann einen Metallpuffer angesetzt. Das ist jetzt ein minimaler Unterschied, nichts Großartiges. Aber im unteren Bereich, und da müssen wir das jetzt mal vom Licht hier so halten. Jetzt seht ihr, das ist hier angedeutet. Das heißt, wir haben hier auch angedeutete Bremsgestänge und solche Sachen. Das ist alles angedeutet. Und ansonsten auch hier alles ein Gussstück, relativ krude bei Märklin hier unten. Also das ist tatsächlich auf der Rückseite auch ohne jegliche Struktur, einfach nur glatt. Auf der Vorderseite ist ein bisschen Struktur. Sieht man jetzt hier im Licht, aber wenn ihr das von da betrachtet, ist es einfach nur glattes, auch relativ glänzendes Plastik. Es ist alles ein Teil und wir haben hier eine super quasi Bodenfreiheit bis auf die Achsen. Ist leider bei einer Bahn natürlich vollkommen irrelevant, wie gut die Bodenfreiheit ist, weil ich ja immer
über Gleise fahre. Ansonsten gibt es hier gar nicht so viel zu sagen. Wir haben also die NEM-Schächte hier jeweils am Ende. Kurzkupplungen sind bei Märklin dabei. Passende Radsätze für Wechselstrom natürlich auch. Klar, ist Märklin-Standard. Die wollen ja auf den eigenen Gleisen fahren können. Und so viel kann man jetzt zu dem Modell von Märklin sagen. Wir können jetzt ja im Vergleich dazu mal einen Wagen von Brava nehmen. Den können wir uns ja mal hier fahren lassen. So. Also wir stellen den von Märklin mal hier auf Gleis. Und da seht ihr schon, ich hätte darauf achten sollen, wie ist meine Weichenstellung, sonst fahre ich ja hier meinen Zug kaputt. Und das findet er nicht so brillant, wie ihr hört. Also, aber H0 ist ja eine Spielbahn. Jetzt machen wir mal den Vergleich und nehmen uns mal den Brava-Wagen. So, und jetzt seht ihr hier schon, also was ist vergleichbar, was ist ähnlich vom Detaillierungsgrad? Da sprechen wir hier von diesen Griffen zum Öffnen der Schiebetüren, das ist ähnlich vom Detaillierungsgrad. Im Unterschied zu Märklin gibt es jetzt bei Brava hier noch eine Erklärung, wie ich denn diese Türen zu verwenden habe. Ja, das seht ihr hier in der Mitte, der Bereich dort. Das da. Ist beim Original wahrscheinlich auch zu sehen. Der Hauptunterschied ist allerdings, wenn ihr das hier unten anschaut, das ist deutlich filigraner. Wir haben hier auch eine Bemalung der Hebel unten. Und es ist beiderseitig wirklich ein strukturierter Druck bzw. Guss hier. Und diese ganzen Teile hier unten sind alle einzeln angesetzte Teile. Das heißt, es ist nicht einfach nur eine Druckform, die man da irgendwie so reingeknallt hat, wo man dann hier die Achsen reingesetzt hat, sondern es sind wirklich detaillierte einzelne Teile. Plus dazu natürlich dann an den Enden hier jeweils auch die NEM-Schächte. Könnt ihr nochmal den direkten Vergleich machen, dass ihr die nochmal nebeneinander habt, die beiden Wagen. So. Und jetzt habt ihr hier unten den Wagen von Brava. Ja, jetzt wird es ein bisschen unscharf fast hier. Also links haben wir den Brava-Wagen, rechts haben wir das Märklin-Modell. Jetzt könnte man natürlich sagen, ja Gott, ich schaue halt nicht so oft unter den Wagen. Ja, tut man ja eigentlich auch nicht. Aber das ist die Stelle, die euch am meisten über die unterschiedliche Detaillierung dieser Schiebewandwagen zwischen Brava und Märklin sagt. Das setzt sich in einem ähnlichen Detailgrad natürlich am oberen Modell fort. Ansonsten sind die, was Maße und Größe angeht, quasi identisch. Es kann sein, dass die sich um ein paar Millimeter noch unterscheiden, aber das ist dann wirklich minimalste Details. Die Griffe hier am Ende, die ihr da seht, da ist bei Märklin die Griffstange ganz minimals dicker als bei Brava, auch noch so ein kleiner Unterschied. Und das war es eigentlich schon, muss man tatsächlich sagen. Ja, also wenn ihr jetzt hier das nochmal anschaut, da seht ihr auch den Unterschied an der hinteren Wand, was die Puffer angeht, zwischen Brava und Märklin. Also bei Märklin mit dem Metall mehrteilig, bei Brava ein gegossenes Plastikstück. Ja, also auf der Anlage machen beide Wagen einen richtig guten Eindruck. Wenn es wirklich darauf ankommt, würde ich mich tatsächlich von der Optik her für den Wagen von Brava entscheiden, insbesondere wenn man bedenkt, dass die im Regelfall neu OVP, Nicht-Listenpreis, beide für einen Preis um 30 € zu bekommen sind. Das heißt also, die liegen preislich momentan am Markt ähnlich in neu und original verpackt. Das heißt also, da ist kein wirklicher Unterschied aktuell. Jetzt hatte ich natürlich Glück hier wirklich mit meinem Schnäppchen ohne Originalverpackung in gebraucht. Habe ich ja für diese Wagen hier umgerechnet 7,50 € pro Stück bezahlt. Und da kann ich natürlich gar nichts Negatives jetzt sagen. Also 7,50 € hier pro Schiebewandwagen ist natürlich der Deal des Jahrhunderts aus meiner Sicht, insbesondere in dem guten Zustand.
Aber die machen zusammen im Zugverband einen sehr guten Eindruck. Zeige ich euch auch gleich nochmal. Und jetzt habt ihr mal gesehen, wo liegen eigentlich so die Hauptunterschiede zwischen diesen Wagen. Da sind noch, denke ich, minimale konstruktive Details, die sich wahrscheinlich unterscheiden, aber dazu bin ich zu wenig der Profi, was jetzt diese Habis-Wagen 297, 299 angeht und so weiter. Das kann euch vielleicht jemand erklären, der es weiß, und dann gerne auch unten in die Kommentare hier reinschreiben. Ich weiß es leider nicht. Aber was ich weiß ist, beides sind sehr schöne Modelle. Brava ein ganz, ganz bisschen detaillierter und zeigt sich insbesondere dann auf der Unterseite der Wagen, dass sie mehr können als einfach nur irgendwie ein bisschen Plastik hier andrucken bzw. angießen, dass das so aussieht. Da haben die wirklich einen Wagen inklusive aller Dinge nachgebildet. Das heißt, ja, am Ende mein Fazit: Beide Wagen sind super. Sagen wir es ganz ehrlich, die Brava-Wagen, das ist ein bisschen Luxus. Ja, und Luxus zeigt sich ja auch darin, Dinge zu machen, die über das Notwendige hinausgehen. Und ich glaube, das hat Brava hier bei diesen Wagen einfach wörtlich genommen. Denn die Unterseite eines Wagens auf der Modellbahn so detailliert zu gestalten, ist natürlich schon wirklich Luxus. Denn da schaut ja im laufenden Betrieb wirklich gar keiner hin. Gut, ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann sehen wir uns ja demnächst wieder, hören wir uns demnächst wieder in einem dieser Videos. Wenn nein, dann schreibt es auch gerne in die Kommentare rein, was ihr euch anders wünscht. Also, bis bald. Macht's gut. Ciao. So, und damit ihr seht, dass ich es auch richtig kann, ich habe die Weiche jetzt nochmal umgestellt. Dann kuppeln wir hier unseren Zugverband gleich nochmal richtig an.